sehe aus Ist es ein bisschen schräg? Hängt es ein bisschen so ab? Vielleicht schon, ja. Ja, das müssen wir noch ein bisschen korrigieren. Oder ist es besser, wenn ich die Haare offen habe? So. Hallo miteinander. Hallo zusammen. Schön, sind ihr wieder da, habt ihr eingeschaltet. In unserem letzten Video haben wir euch ja gezeigt, dass wir einen neuen Händler gebraucht haben für unsere Dichtigkeitskontrolle. Mittlerweile sind wir mit dem Wohnmobil in Baar gewesen, beim Camping Brühwiler. Hervorragende Arbeit haben sie gemacht, tipptopp, alles super. Wir sind jetzt also sozusagen ready für die neue Saison. Saison, genau. Des Weiteren, wie ihr ja wisst, haben wir ein bisschen Winterpause gemacht, also zumindest mit den Videos, weil wir sind nicht ganz untätig gewesen. Und zwar haben wir uns ein Buch gemacht, und zwar das Wohnmobil-Freundebuch. Und ja, du kannst vielleicht gerade mal noch schnell dazu erzählen. Ja, und zwar wieso, dass es zu dem Buch gekommen ist. Haben wir das Buch gemacht, weil wir letztes Jahr sehr viele neue, nette Wohnmobilisten kennengelernt haben und zum Teil sind ganz tolle Freundschaften entstanden. Haben wir gefunden, wir wollen das irgendwie festhalten, weil einfach überall auf Zettel aufschreiben, irgendwelche Adressen, das ist einfach nicht so gut. Und dann haben wir angefangen, mit unseren neu gewonnenen Freunden ein Foto zu machen, alle Eckdaten aufschreiben, und das ist jetzt in dem Buch, kann man das auch. Und zwar haben wir da eine Seite für ein Foto, eine Zeichnung oder sonst eine kreative Idee, die ihr habt. Und auf dieser Seite ist dann quasi, wo man kann alle Eckdaten aufschreiben kann, was man mit denen erlebt hat, wie man sie kennengelernt hat, von wo das kommt und so weiter und so fort. Und für uns ist es eine sehr grosse Hilfe, weil so kann man einfach die Leute sich auch besser merken, weil irgendwann hat man wirklich die Übersicht von den Namen, man weiss nicht genau, oh, wie war jetzt da der Name und so. Genau. So ein bisschen Peinlichkeiten auch. Genau. Zum Gehen. Und wie schon gesagt, also wir haben uns, weil wir auch gerne fotografieren, machen wir meistens Fotos dann mit diesen Personen und drucken dann das gerade schon so aus mit unserem kleinen mobilen Canon Selfie Drucker. Das ist der CP910. Genau, ich tue euch den noch unten durch verlinken, genauso wie auch das Buch natürlich. Und ich bin aber nicht sicher, ich glaube, es gibt sogar jetzt eine neuere Version mit einem Akku. Die muss man noch an den Strom anstöpseln, das heisst, wir können es nicht gerade sofort ausdrucken, was manchmal ein bisschen schade ist, aber es ist halt so. Und die können wir dann gut einkleben. Das gibt ganz normale Postfotogrösse, nein, wie sagt man dem? Postkartengrösse. Postkartengrösse. Ihr seht, das ist so. Man kann auch, die Qualität ist wirklich sehr gut. Man kann es auch einstellen, 4 Fotos auf ein Bild, wenn man jetzt kleinere Bilder will. Man kann verschiedene Fotos, also man kann auf ein Blatt 4 verschiedene Bilder und die dann brauchen. Also es ist wirklich klein, aber auch. Ja, wir sind sehr zufrieden. Sehr, ja. Wir machen meistens ein Foto zweimal drauf, dann kann man das gerade schön abeinander schneiden, dann kann man den neu gewonnenen Freunden eins geben und wir können uns es einkleben und so haben doch alle etwas davon. So ist es. Dann zu dem Buch gibt es noch etwas zu sagen, weil es gibt nicht nur das, nein, es gibt noch zwei andere Versionen, und zwar wäre das einmal das Vanlife Freundebuch. Das ist inhaltlich mehr oder weniger fast genau gleich, allerdings hat es ein paar Änderungen natürlich, weil ja, das eine ist ein Van, das andere ist ein Wohnmobil, man hat vielleicht ein bisschen andere Bedürfnisse, also ist der Text da nicht ganz genau gleich. Und dann gibt es noch eine dritte Version, und zwar die da, das Weltenbummler Freundebuch. Das ist gedacht für alle die, die mit dem Rucksack unterwegs sind. Weil auch da haben wir ein paar kennengelernt und wir haben dann so gefunden, es wäre doch cool, wenn die das auch könnten brauchen. Auch da hat es wieder dann spezifische Fragen drin, zum Beispiel Rucksackmodell und so weiter, oder was muss auf jeden Fall immer mit dabei sein, oder was ist der ausgefallenste Schlafplatz gewesen und so weiter und so fort. Ja, die drei Bücher tun wir euch natürlich gerne verlosen. Und zwar vom Wohnmobil-Freundebuch verlosen wir 3 Stück. Vom Weltenbummler 1 und vom Vanlife 1. Und Was müsst ihr dazu tun? Genau, was müsst ihr dazu tun? Ihr müsst das Video liken. Und könnt uns doch schreiben, warum ihr gerne das Buch hättet. Genau, also einen Kommentar unten rein. Genau. Warum dass ihr das Buch gerne hättet und welches Buch natürlich, dass ihr gerne hättet, Ganz weil wichtig, das ja. ist ganz wichtig. Zeit für das habt ihr bis am 31. März. Das ist Ist ein Sonntag, genau. Dann werden wir am Montag drauf werden wir das Video, also werden wir eine Auslosung machen und am Mittwoch drauf Das ist sollte dann der dann 3. Genau. Ja, der 3. April wird das nächste Video kommen und dann werden wir Gewinner ziehen. Für die, die jetzt das Buch unbedingt wollen und auf keinen Fall wollen, Warten. Können warten, für die tue ich unten zu allen drei Büchern die Links rein. Es ist ein Affiliate-Link, führt auf Amazon und dort könnt ihr das bestellen. Ein Buch kostet 13,50 €. So ist es. Und ja, also wir haben mega den Pleasure dran. Wir brauchen es also. Ja, es ist wir sind wirklich. sehr froh, weil Man kann da mal vielleicht mal schnell, wir haben schon angefangen auszufüllen da mit Bildchen und Text und Text und so weiter. Also für uns ist das eine super grosse Sache. Hilfe. Ja. Weil so sind jetzt all die Zettel, die überall gesammelt worden sind, kann man alles in ein Buch hineinlegen und reinkleben. Das ist super. Ja, somit haben wir, glaube ich, alles gesagt, was wir haben wollen. Und wir hoffen, euch hat das Video gefallen. Wenn dem so ist, gebt uns gerne einen Daumen nach oben da. Ab. Genau, und vergesst nicht, euren Kommentar unten reinzuschreiben und das Video zu liken, damit ihr mitmachen könnt. Und dann sieht man sich am 3. April. So Macht's ist es. gut. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen.